also die Freiheit mag ich halt eigentlich an Gravel, ne? Dass du selbst versorgend sein musst, Selbstorganisation, einfach selbstbestimmt. So, das ist für mich so wirklich eigentlich auch so das Hauptding. Die Disziplin an sich macht mir Spaß, aber dass ich halt Freiheiten habe und es keine Regeln so richtig gibt. Ja, und die kann ich mir selber setzen. Wie stark du im Kopf bist, hat enorme Auswirkungen auf das Resultat, auf die Performance. Also allein gute Beine reicht da halt nicht, meistens. Von daher, idealerweise kommt man halt einfach in den Flow und dann ist es halt auch richtig geil, sich weh zu tun und Schmerzen zu haben. Das ist so die Idealvorstellung. Und dann gibt es halt ganz viel, was wesentlich schlimmer ist als das, wenn man auf dem Rad sitzt. Wenn du halt merkst, dass irgendwann nichts mehr geht, ist natürlich auch hart, dann hinterfragst du halt auch, oder ich halt auch sehr oft, warum du das überhaupt machst, was du da machst. So, das ist, aber auch da muss man dann irgendwie durch. So, und das härtet einen natürlich ab und macht einen stärker. Also von daher. Es gibt Rennen, wo ich weiß, wenn alles perfekt läuft, könnte ich gewinnen und dann stresse ich mich auch im Rennen, aber es wird morgen einfach nicht passieren, weil ich morgen nicht der Beste der Welt sein werde von den Beinen her. Kann ich mich auch mit abfinden und es müsste schon so viel zusammenlaufen quasi, dass das passieren kann. Ich gehe mit einem positiven Gefühl aus der ganzen Sache raus. Mit der unmittelbaren Vorbereitung, mit dem Kranksein und mit dem immer noch Kranksein ist das irgendwie, finde ich, auch nicht ganz akzeptabel und konnte relativ lange vorne mitfahren, aber war halt einfach mehr ein Straßenklassiker als ein reines Gravel, wie man es vielleicht jetzt irgendwie kennen würde oder sehen wollen würde. Was aber auch okay ist, am Ende hat wahrscheinlich der Stärkste gewonnen und irgendwie sollte er mit der Stärkste auch das Radrennen gewinnen. Ich muss es irgendwie erstmal sacken lassen, über ein paar Dinge nachdenken. Meine Ruhe, ich bin ein bisschen. Ja. Aber sonst so mit der Performance heute, denke ich, kann ich leben. Auch jetzt irgendwie 27. glaube ich, bin ich geworden. Spielt es für mich persönlich keine Rolle. Top 10 wäre schön gewesen, aber wenn man sich das Ergebnis anguckt, dann muss man einfach auch realisieren, dass die Jungs da vorne einfach 1-2 Pferdestärken mehr haben. Und ich sag mal, Lernprozess auch wieder. Nächstes Jahr muss ich nochmal auf jeden Fall eine andere Vorbereitung machen für diese Art von Weltmeisterschaft, was sich dann komplett unterscheidet von dem, wie man sonst für Gravel trainiert. Aber ist ja auch eine gute neue Herausforderung zu haben und ja, hat auf jeden Fall Spaß gemacht, mit den World Tour Fahrern sich die Kanten zu geben und die Karten zu legen. Bis zu einem gewissen Punkt konnte ich da ganz gut mitmachen, aber irgendwann war halt dann der Ofen aus, was aber auch, ja, wie gesagt, okay ist und ich bin halt nicht happy mit dem Ausgang.